Hi Petri, wenn der Magen knurrt, lasse es knistern. Heute gibt es ein Tomahawk-Steak. Das werde ich heute zubereiten. Ich werde es auf jeden Fall mal salzen. Die einen machen es vorher, die anderen nachher, jeder wie er mag. So. Gewürze von House-Wrap ist super. Werden wir mit Öl. So. Das lassen wir jetzt eine Stunde ziehen, dann kommt es auf den Grill. Lecker! Müssen wir warten, bis die Glut richtig heiß ist, dann werden wir das Steak drauflegen. Das Tomahawk Steak. Derweil die Holzkohle runtergebrannt ist, für das Tomahawk Steak werde ich mir einen Kaffee zubereiten. Da ich die Tasse vergessen habe, die Kaffeetasse, musste ich umdisponieren. Jetzt habe ich den Kaffee in die Schale gemacht. Mit leichtem Zwiebelgeschmack, aber ist okay. Kann man trinken. Hier mache ich mir noch ein paar Zwiebeln zum Steak. Ja, ich denke, dass man so langsam drauflegen kann. Okay. So, es ist soweit. Ich habe das Steak auf der Glut liegen. Jetzt werden wir mal schauen, wie viel das dauert. Das ist so circa 1,5 Kilo. Ist das. Hoppla. So. Das sind Briketts Holzkohlen, die 4 Stunden halten. Okay, dann werde ich das mal wenden und dann sehen wir weiter. So, ich habe es gewendet. Sieht schon ganz gut aus. Aber wir müssen warten und uns Zeit nehmen. Zwiebeln habe ich auch dazu gestellt. Lecker. Nachspeise habe ich auch schon gefunden. Ich habe hier einen wunderschönen Brombeerstrauch.
Da gibt es wunderbare Brombeeren. Da werde ich mir noch einige pflücken. Hier, die kommen noch. Super. Ja, die Natur hat schon eine Hülle und Fülle. Man muss nur schauen. So sieht das aus. Ganz toll. Wow, schaut mal. Das ist der pure Wahnsinn. Wow. Das ist was Geiles. Gleich ist es soweit. Dann werden wir das Steak anschneiden. Werden wir mal schauen. Tolles Mal. Wow. Wow. Super. Super. Wahnsinn. Wow. Wow. Super durch. Mmh. Zart und saftig. Wahnsinn. Wow. Ah, guck mal, ist toll. Gönnt euch sowas. Egal was es kostet. Das ist der Traum. Kann man sich einmal nicht mehr gönnen. Super. Wow. Ich will es euch zeigen. Ach Gott, ach Gott. Ach Gott, ach Gott, ach Gott. So sieht das aus. Also wirklich war ein Traum. Die Onions habe ich in Wasser eingelegt, mache ich sauber, wird nachher auch vernascht. Richtig toll. Wunderbar. Ich muss nur noch daran denken, dass ich meinem Schatz zu Hause etwas mitbringe. Dass ich das nicht allein verputze. Das schmeckt so gut. Nein, ich bringe schon was mit. Okay. Die Röstaromen. Das Gewürz, das Hausrub und Meersalz. Gibt dem einen richtiger Pfiff. Richtig super. Richtig Crème de la Crème. Toll.
Wow. Das ist eine Wikingermahl. Ganz toll. Im Herbst, wenn der Apfelbaum reif ist, werde ich einen Apfelpfannkuchen machen. Zwetschgen sind auch hier. Sogar einen Pfirsichbaum habe ich hier. Kann man aus den Vollen schöpfen. Weg. Mmh. Mmh. Wunderbar. Mmh. Aber nicht mal Zucker, so süß sind die. Ja. Die Natur hat viel zu bieten. Okay. In diesem Sinne wünsche ich euch viel Spaß am Wasser und im Wald. Ich werde mich jetzt nach Hause machen und freue mich aufs nächste Mal. Ich weiß noch nicht, was ich vorhabe, aber mir fällt schon was ein. Okay, viel Spaß und Petri.